Frohes neues Jahr. Okay, ihr seid noch müde, lange Nacht gehabt und so, war schwierig. Ich habe mich gefragt, wo die Leute die ganzen Böller herhaben, obwohl doch nichts verkauft werden durfte. Bei uns jeweils in Eberstadt ging doch ordentlich die Post ab. War dann gut für uns, wir mussten nicht selber kaufen. Ich möchte noch beten. Guter Vater im Himmel, bitte rede du jetzt durch deinen guten Heiligen Geist, weil sonst alles umsonst geredet ist. Und wir bitten dich, dass du uns hilfst zu hören, wie Menschen, die wirklich dir begegnen wollen und mit den Fragen und Zweifeln und alles, was wir so mitbringen, vor dich kommen und dich anflehen, zu uns zu reden. Amen. Ihr kennt vielleicht Geschichten oder Filme oder habt es selbst schon erlebt. In diesen Geschichtenfilmen sind Figuren und die wandern zum Beispiel durch einen Wald oder sie irren durch den Wald, vielleicht hilflos, ziellos, unterkühlt, vielleicht verfolgt oder einfach nur müde von einem anstrengenden Weg. Und dann flackert unverhofft plötzlich ein Licht durchs Unterholz, durch die Bäume. Er ist sehr klein, sodass sie sich fragen, ist da überhaupt tatsächlich was? Oder irre ich mich? Vielleicht ist es ja auch nur ein Schwarm Glühwürmchen. Unser Wanderer geht vorsichtig näher, schöpft Hoffnung, weil das Licht immer noch da ist und größer wird. Und da ist tatsächlich ein Feuer. Immer noch etwas zurückhaltend fragt er sich, wer hat das eigentlich angezündet? Freund oder Feind, je nach Geschichte halt. Ne? Handelt es sich um ein Irrlicht oder gar um eine Falle? Oder könnte es der erhoffte Zufluchtsort sein? Warum zieht uns das Licht eigentlich an? Wir können gar nichts dagegen machen. Wir Menschen sind für das Licht gemacht. Das hatte Gott schon im Sinn, als er das Universum schuf. Deswegen hat er gleich zu Beginn als erstmal das Licht gemacht, als klaren Unterschied zur Dunkelheit. Gott machte es hell für die ganze Schöpfung, die er dann ins Leben rief. Und die Bibel nennt Jesus, so wie er sich selbst auch, das Licht der Welt. Wir sind nicht für die Dunkelheit gemacht, sind nicht wie die Eule, die ich gestern Abend sehen konnte. Wir sind auch keine Fledermäuse, die sich mit Schallwellen orientieren können. Daran ändern alle technischen Hilfsmittel nichts. Wir sind nicht für die Dunkelheit gemacht. Was macht denn so ein Feuer an einem dunklen Platz? Was ist so faszinierend, so anziehend für uns? Wenn wir an solch ein Lagerfeuer an einem dunklen Ort denken, und ich hoffe, ihr könnt euch das vorstellen, ich hoffe, du hast es vor nicht allzu langer Zeit mal erlebt. Wenn es dir fehlt, dann lade ich dich zu uns Pfadfindern ein. Und dann können wir das mal zusammen erleben. Ein solches Feuer lässt uns Wärme spüren. Und dann hören wir auch was. Wir hören das Knacken des Holzes im Feuer. Und wir sehen das Licht des Feuers mit seinen vielen Schattierungen und Farbwechseln. Und das ist so faszinierend. Unserem einsamen Wanderer verheißt das Lagerfeuer darüber hinaus auch Schutz vor wilden Tieren oder finsteren Gestalten, die sich vom Feuer fernhalten. Denn so wie dem Wanderer, der so ein Bild für uns Menschen ist, wir Menschen, die wir ja unterwegs sind in unserem Leben, so wie dem Wanderer die Dunkelheit auch unsicher machen kann, ja ängstigen, lähmen kann. So sehr gibt es aber auch welche, die sich gern im Verborgenen, im Dunkeln aufhalten, aufgrund ihrer
bösen Absichten oder aufgrund ihrer übergroßen Furcht. Sie können sich einfach nicht vorstellen, dass da ein guter, ein wohltuender Platz da am Feuer für sie ist. Sie kennen die Erfahrung vielleicht nicht. Sie bräuchten eine Aufforderung, eine Einladung, eine Ahnung davon, was dort auf sie wartet. Und noch eine Eigenschaft von Licht an einem dunklen Platz. Sie führt uns Menschen zusammen, diese Eigenschaft. Da sind ja vielleicht noch andere Wanderer und alle sehnen sich nach Wärme und Schutz und den vielen guten Dingen, die das Licht verheißt. Und noch etwas bietet das Licht an einem dunklen Ort. Gestern habe ich spät Nachmittag eine kleine Fahrradrunde begonnen und dann wurde es immer dunkler und schließlich war es ganz dunkel. Ich hatte keine Karte dabei und so konnte und musste ich mich tatsächlich an einigen Stellen, weil ich mich oberhalb befand, an Lichtern des Ortes im Tal orientieren und meinen Weg finden. Licht, auch ein Lagerfeuer im Dunkeln, gibt uns Orientierung. Und das weckt Hoffnung und eröffnet im wahrsten Sinne Wegweisung. Die nächsten Schritte können jetzt geplant werden. Der Wanderer läuft nicht Gefahr, sich zu verirren, sondern kann sich orientieren, ausrichten. Vielleicht bist du erstaunt, warum ich hier über das Lagerfeuer philosophiere. Nun, ich mag den Ansatz der Künstlerin. Wer noch keine Karte hat und nachher noch eine braucht, da liegen nachher noch welche aus. Adea, meine wunderbare Assistentin, bringt die nachher vorne noch ins Foyer. Ich mag den Ansatz der Künstlerin, Elke Bussemeyer, die Jesu Aussage, wer zu mir kommt, den werde ich nicht abweisen, mit diesem Bild in Verbindung bringt und darstellt. Deshalb habe ich die Predigt heute mit Komm zu mir ans Lagerfeuer überschrieben. Die Künstlerin betont nicht die Eingeladenen. Sie betont auch nicht den Einladenden, also Jesus, sondern das, was den erwartet, der die im Vers angedeutete Einladung annimmt. Nicht ein Feuer, das vernichtende Wirkung haben kann, zerstörerisch wirkt, beängstigend, sondern ein geplantes, ein gewolltes, ja ein geordnetes Lagerfeuer, welches nicht zufällig dort brennt, sondern beabsichtigt ist. Und allen, die an dieses Feuer kommen, Wärme und Ruhe, Gemeinschaft und Geborgenheit, Schutz und Hoffnung, Orientierung und Sinn schenken will. All das, was Jesus schenken will und was er selbst auch ist. Nun muss ich aber für uns fragen, ob dieses wohlig gezeichnete Bild des Lagerfeuers und was es bietet, überhaupt zulässig ist. Immerhin ist der Bibelvers einem viel längeren Zusammenhang entnommen. Und ja, wir täuschen uns ja oft selbst in unserem Verständnis der Bibel, wenn wir mal wieder eine Aussage aus seinem Zusammenhang reißen. Aber das ist nicht hilfreich für uns, nicht für unsere Gewissheit, nicht für unsere Zuverlässigkeit, wie wir den Glauben selbst für uns bewerten. In welchem Zusammenhang steht also dieser Vers, diese Aussage, die wir oder einige von uns als Jahreslosung mit auf den Weg nehmen? Johannes 6 können wir unter anderem in diese Teile teilen. Mit dem einzigen Wunder, das in allen vier Evangelien geschildert wird, der Speisung der 5000, leitet Johannes dieses Kapitel ein. Und es mündet in einer zentralen Aussage Jesu und ruft ganz unterschiedliche Reaktionen bei den Zuhörern heraus.
Da kommen wir später noch kurz drauf. Jesus wirkt dieses Wunder am See Genezareth. Bei Johannes wird auch See von Tiberias genannt. Und es findet statt kurz vor dem großen Passafest. Und das ist wichtig zu wissen, denn eine der von vielen gläubigen Juden erhofften Zeichen des kommenden Zeitalters Gottes ist das Wirken eines Propheten wie Mose. Und in diesem Zusammenhang auch das Wunder des Mannas, das zur Zeit des Mose bei der Flucht in der gesamten Zeit bis zum Einzug in Kanaan das Volk Israel vor vielen, vielen hunderten Jahren gesättigt hatte. Manna, das war eine ganz besondere, wundersame Versorgung durch Gott täglich vom Himmel für das ganze Volk. Und vor dem großen Passafest, das ja die große Erinnerung an diesen Auszug aus Ägypten schlechthin war, an diese Errettung durch Gott, waren diese Gedanken also verstärkt in den Köpfen der Juden damals. Und es ist kein Wunder, dass die Menge Jesu im Anschluss an dieses Wunder ihn zum König machen will. Mit Gewalt heißt es dort. Doch Jesus entzieht sich ihnen. Ein paar Erläuterungen zwischendurch. Als Jesus die 5000 speist, macht er es, so wie wir Christen es oft tun. Wir danken Gott für das Essen. Und Johannes lässt Jesus hier, das was er sagte, diesen Begriff nehmen, Eucharisteo, das ist die Eucharistiefeier aus dem Katholizismus oder Orthodoxie, wir nennen es Abendmahl. Und diesen Begriff verwendet Johannes hier nur an dieser Stelle. Interessanterweise stellt er sonst nicht das Abendmahl dar, so wie die anderen Evangelisten. Er spricht uns nirgends vom Abendmahl und er beschreibt es auch nicht. Das Zweite ist, die Leute wollen ihn, Jesus, mit Gewalt zu ihrem König machen. Warum entzieht sich Jesus ihnen? Wäre doch eine super Gelegenheit, nicht wahr? Groß rauszukommen. Und die Leute wollen das ja sogar. Jesus braucht keine Menge, die ihn auf einen Thron hebt. Er braucht niemanden. Er braucht auch die Gemeinde nicht. Er braucht dich nicht, wenn du ihm schon glaubst und vertraust, um ihn zum König zu machen. Er war, ist und bleibt König der Könige und Sohn des lebendigen Gottes. Ja, Gott selbst. Mit Menschen, die ihm das glauben oder auch ohne diese. Natürlich hatten einige damals vielleicht auch die berechtigte religiöse Begründung im Kopf, dass es sich hier um ein Zeichen des verheißenen Messias, der neuen Welt Gottes handeln würde. Wie gesagt, dieses Manna-Wunder, kurz vor dem Passafest. Aber sein Rückzug lag einzig darin begründet, was er in den kommenden Versen versucht zu erläutern. Kurz gesagt, sie haben die Aussage des Zeichens völlig falsch interpretiert. Na klar, wollen die Menschen gern einen solch mächtigen König, ihretwegen auch einen Messias. Aber zuallererst sahen sie hier eine 24-Stunden-Bäckereimaschine, die ihren Bauch füllen würde, die sich um ihre Bedürfnisse und Nöte automatisch kümmert. Und da brauchen wir uns ja gar nicht über die Menschen von damals erheben und sie naiv nennen. In der Menschheitsgeschichte bis heute, und das gilt auch für ach so aufgeklärte Zivilisationen, lassen wir uns doch gern auf Menschen ein, die uns große Versprechungen machen oder von denen wir uns etwas Großes für unser eigenes Leben erhoffen. Wir können alle verführt werden und sind gut zu ködern, wenn es um unseren Bauch oder auch unseren Stolz geht. Und natürlich besonders in Zeiten der Not. Jesus lässt sich hier nicht darauf ein. Er lässt sich nicht vor ihren Karren spannen. Und das macht etwas mit uns, wenn sich Jesus nicht vor unseren Karren spannen lässt. Wenn er nicht so agiert, wie wir es für richtig halten
wenn am Feuer nicht das passiert, was wir wollen. An dieser Stelle müssen wir es einfach zur Kenntnis nehmen. Jesus ist nicht dafür da, dass es immer wohlig am Feuer ist. Es kann schmerzen, wenn wir leiden müssen und gleichzeitig wissen, Jesus könnte daran etwas ändern. Nach einem interessanten Ortswechsel an einen anderen Teil des Sees, bei dem die 12 Jünger nochmals Jesus auf besondere Weise erlebten, finden wir Jesus am nächsten Tag in der Synagoge von Kapernaum. Und hier stellt er sich nun den ganzen Fragen, die die Juden ihm stellen. Fragen um den Sinn des Brot des Lebens, die Deutung seiner Aussagen. Auch hier wieder kurz gefasst: Es geht nicht um dauerhaft kostenfreies irdisches Brot, um den jetzigen Hunger zu stillen. Es geht um Jesus als Brot des Lebens, das ihn viel kostete, um uns eine ewige, nicht nur eine vorübergehende Zukunft bei Gott, Vater im Himmel, zu ermöglichen. Denn dieses Brot Gottes ist der vom Himmel herabkommt und dieser Welt das wahre Leben schenkt, sagt Jesus in Vers 33. Auch hier ist wieder angedeutet, dass Jesu Werk, das, was er getan hat, wofür er kam, wofür er lebte, starb und auferstand, dass Gottes Absicht stets alle Menschen, nicht nur die Juden, im Blick hatte und hat. Jesu Auftrag, das mit ihm angebrochene Reich Gottes, der neue Bund durch ihn, ist größer, als was das Alte Testament offenlegt, wenn es auch schon in Ansätzen andeutete, dass alle Menschen gemeint sind. Jesus entgegnete: Ich bin das Brot des Lebens. Wer zu mir kommt, wird nicht mehr hungern. Wer an mich glaubt, wird nie mehr Durst haben. Jesus spricht aus, was oder besser wer dieses Brot ist. Das ewige Leben, eine hoffnungsvolle Perspektive, trotz aller Bedrängnisse oder Schönheit in dieser Welt garantiert. Er selbst. Und das ist natürlich schwer zu fassen für die Menschen. In Vers 36 weist er nochmals darauf hin, an die damaligen Zeitgenossen, die ihn sogar erlebt haben, dass sie gerne einem Wundertäter folgen wollen, aber den Inhalt seiner Botschaft ignorieren. Oder anders, Jesus selbst hat auch im Entzug, als er sich dieser Menge entzieht, deutlich gemacht, dass seine Lehre mehr zu beachten ist als seine Wunder. Und dass diese nur auf dem Hintergrund seiner Lehre zu verstehen sind. Sie stehen nicht für sich einfach im Raum. Sie sind im Zusammenhang zu verstehen. Ob wir Gläubiger wären, wenn wir damals gelebt hätten? Wenn ich das Neue Testament lese? Nicht. Wenn ich meinem Herzen folge? Bestimmt. Kommen wir also zum Vers der Jahreslosung, zu diesem Ausschnitt. Alle, die mein Vater mir anvertraut, werden zu mir kommen. Und wer zu mir kommt, den werde ich nicht abweisen. Und Jesus betont, unterstreicht und wiederholt das in den folgenden Versen. Wir haben den größeren Kontext schon ein wenig beleuchtet. Im Näheren wird deutlich, dass es hier um Gottes souveränes Handeln geht. Um Gottes souveränes Handeln und die menschliche Antwort darauf. Der Schwerpunkt liegt eindeutig auf Gottes Seite. Aber wir Menschen sind keine Marionetten. Ja, ich auch, bekommen das oft schwer verbunden. Und es gibt viele, die dieses Gottesbild deshalb für absurd halten. Gott entscheidet also, wer später mit ihm die Zukunft verbringen kann. Mit diesem Gott möchte ich nichts zu tun haben.
Ich möchte wirklich nicht so tun, als ließe sich alles vereinfachen und schwierige, komplexe Fragen mal eben zu beantworten. Wir versuchen das ja viel von dieser Stelle, Antworten zu geben. Aber wenn du so denkst über Gott, dann lass mich dir eine Frage stellen. Was hindert dich, zu Jesus zu kommen? Zu bekennen, dass du dieses Brot brauchst. Dich in das Licht dieses Feuers zu begeben und ihm zu glauben. Hindert Gott dich? Hält er dich auf? Was ist es, das dich zurückhält? Jesus selbst sagt, dass er niemanden abweist, der zu ihm kommt. Und er kann sich das auch gar nicht erlauben, weil er sonst am Willen des Vaters vorbeileben würde. Also entweder lügt Jesus oder du irrst dich. Zuletzt möchte ich 3 Herausforderungen weitergeben. 3 Herausforderungen, ihr entscheidet selbst, ob es leichter oder schwerer, erstrebenswerter oder sinnloser als die angesprochenen Fitnessangebote der kommenden Woche sind. Eine erste Herausforderung finden wir hier dargestellt. Wer mein Leib isst und mein Blut trinkt, erhält das ewige Leben. Wiederholt dargestellt. Bleibt mit mir verbunden und ich mit ihm, wer mein Leib isst und mein Blut trinkt. Das Schwierige daran, in dieses Brot zu beißen, ist vielleicht die Tatsache, dass es mit sich bringt, zu bekennen, dass ich es brauche und nötig habe. Und dass kein Ersatz dafür möglich ist. Auch kein Ersatz, den ich selber irgendwie schaffen könnte. Und dass es eine Notwendigkeit ist und ein Geschenk, welches ich durch glaubendes Vertrauen in Beugung vor diesem König und seiner Sicht über mich annehmen kann. Stell dir vor, du hättest jemandem zu Weihnachten ein Geschenk gemacht, zum Beispiel ein Buch. Und er packt es aus, schaut es sich an, lächelt, greift dann an seine Gesäßtasche, holt das Portemonnaie raus und sagt, was bin ich dir schuldig? Und denkst, das ist wohl ein Scherz. Ist ein Geschenk, sagst du. Du brauchst mir nicht zu zahlen. Verstehe. Hast du PayPal? Ich kann es auch überweisen. Bist ganz sprachlos. Ich möchte keine Bezahlung. Das ist ein Geschenk. Vielleicht ein wenig Hilfe bei der Gartenarbeit als Gegenleistung? Willst du mich nicht verstehen oder was ist dein Problem? Das ist von mir für dich geschenkt. Ein Geschenk kann man nicht kaufen. Sorry, ich könnte versprechen, dir auch ein Buch zu kaufen. Und spätestens jetzt bist du nicht nur beleidigt, sondern vielleicht auch verletzt. Dein Geschenk wird mit Füßen getreten. Deine Freundlichkeit wird dir wie eine Ohrfeige zurückgegeben. Die Freude am Schenken wurde dir genommen. Wie oft wir wohl Gott beleidigen und sein Geschenk mit Füßen treten. Wir können nichts für seine Güte bezahlen. Und er will das auch gar nicht. In Vers 28 fragen die Leute ja, stellen die gleiche Frage. Was sollen wir tun, damit wir so handeln, wie Gott es erwartet? Wie kommen wir da ran an dieses Brot? Die Formulierung ist hier etwas unglücklich in der Basisbibel.
Es kann doch nicht einfach sein, dass Jesus alles für mich regelt und ich keine Bedingungen erfüllen muss. Muss ich nicht mindestens anständig sein und einen guten Charakter haben? Ja, gute Werke und ein guter Charakter sind notwendig für den Himmel. Das Problem ist bloß, dass keiner von uns davon im ausreichenden Maße besitzt. Egal wie viele gute Dinge du tust, es reicht nicht für den Himmel. Und sorry, dein Charakter, so viel besser er auch als meiner vielleicht ist nie gut genug für den Himmel. Und deshalb steht da, das bewirkt Gott. Die Bibel nennt das auch mit einem Wort Gnade. Gnade. Eine zweite Herausforderung. Unser Vers 37 hier oder der Ausschnitt daraus ist also eine Einladung an Lebenswanderer, also an alle Menschen. Wir sind unterwegs. Ich möchte hier aber noch eine kleine Betonung für zuhörende Christen machen. Eventuell hast du auch schon mal eine innere Krise, wie ich sie gerade erlebe, durchgemacht. Oder eine ganz andere, viel schlimmere. Es geht dabei weniger um die Ursache als um die Auswirkungen. Um im Bild zu bleiben. Außerhalb des Feuerscheins gibt es viel zu entdecken. Trotz bekannter Gefahren da draußen im Dunkeln lockt doch vieles. Und wer sagt eigentlich, dass wir nicht selbst auf uns aufpassen können? Und manchmal kann die Gemeinschaft am Feuer auch echt nervig sein. Monoton, weltfremd. Oder das Lagerfeuer selbst. Jesus kommt dir fremd vor. So einschränkend, vielleicht auch zu hell oder zu warm. Vielleicht kennst du nicht mal den Grund deines inneren Aufbegehrens oder deiner inneren Unruhe. Vielleicht bist du gerade dabei, dich vom Feuer weg auf den Weg zu machen. Vielleicht hast du dich aber auch schon wegbewegt und betrachtest es aus dem Halbschatten, das Feuer. Du willst vielleicht zurück, aber weißt nicht, ob du darfst, ob du am Feuer noch willkommen bist. Dann beachte, was Jesus sagt, was da im Vers steht. Ich nicht, sagt er. Ich weise dich nicht ab. Ich nicht. Jesu Feuer heißt dich stets willkommen. Die Frage ist nur, ob du dich selbst fernhältst. Ob du den Jüngern ähnelst, die uns am Ende des Kapitels begegnen, die kopfschüttelnd gegangen sind, weil sie es nicht fassen konnten, was Jesus lehrte. Oder ob du den 12 ähnelst, die auch am Ende des Kapitels geschildert werden, deren Fragen auch nicht alle weg waren, die aber mit Petrus ihr Vertrauen auf den ihnen damals noch in vielem unverständlich, aber bereits erahnten König der Könige ausdrückten, was vielleicht auch deine Worte sein können, die wir gleich auch noch hören werden. Und damit komme ich zur dritten Herausforderung. Von jedem, der jetzt in diesem Augenblick das erste Mal an das Feuer der Liebe Gottes herantreten möchte oder aber wieder umkehren möchte zu diesem Feuer, das unser Herr Jesus selbst ist. Für all diese möchte ich jetzt ein Angebot machen und möchte mit dir ein persönliches Gebet sprechen. Und der Text ist das Bekenntnis des Petrus, das er am Ende dieses Kapitels spricht. Ich werde es langsam vorbeten und du kannst, wenn du möchtest, es still für dich nachbeten. Und ich lade dich ein, wenn du das tun solltest, auch später, wenn du da irgendwo in deinem Wohnzimmer das mal digital hier schaust,
Sprich hinterher mit einem Christen, den du kennst. Mach es fest, bekenne das. Wenn du also Jesus zum ersten Mal als Herrn anerkennst und zu ihm umkehren möchtest, oder wenn du schon am Feuer bei Jesus warst und aus irgendeinem Dunkel deines Lebens heraus wieder zu ihm umkehren und ihm dein Leben neu anvertrauen willst, dann bete mit mir wie folgt. Herr, zu wem sollte ich denn gehen? Du sprichst Worte, die ewiges Leben schenken. Ich glaube und habe erkannt, du, Jesus, bist der Heilige Gottes. Amen.